Steig mit ein, sei dabei, wenn wir cruisen fahren Wir haben Spaß, geben Gas auf der Autobahn Wir sind verrückte und tun Dinge, die sonst keiner tut Das ist unsere Tuning-Szene Wir haben Benzin im Blut Kommt immer rein, denn es ist Sommer Du Rampenschwein, la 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 DJs! DJs auf die Macht! Alle rein! T-Shirt fly high, kann doch gar nicht besser Passt doch wunderbar Da unten ist noch ne Pan Pan Papua-pum-pum-pum-pum-pum-pum-pum-pum-pum-pum-pum-pum Erstmal nehmen! Alter, was geht.... Ey, komm rein hier.. gu чемじゃない Papa! Alles Papa! Wenn ich nachher socken bin und ich mach das einmal, ich rufe dich sofort an und kack dich am Telefon zusammen! Gut, dass mein Handy ab 8 Uhr aus ist. Das ist mir scheißegal. Hallo meine Party People! Heute leider mal ohne die Pan! Ja! Nur wieder mit Brülli, mit Proto in dem Mix! Ja! Vielleicht machen wir aus 3 Rennen ein, irgendwie Special Musik, Rennen in dem Mix, der haut schon wieder ab! Ich krieg noch nicht was mehr Beat-Shatten hier! Das darf doch wohl die Wahrheit sein, ja! Hahahaha! Oh, er hat sich aufgelöst! Völlig aufgelöst fliegt der Proto! Jetzt haben wir mal bei uns dann so ein bisschen fliegen gelassen da! Ich hab grad so schön da hingeguckt! Nein! Doch! Guck mal, der Mount Chiliad! Da oben ist die Salzstation! Wolltest du Gottneil fahren? Sag, wo bist du eigentlich? Oh! Ich drehe mich! Oh! Oh! Nicht gut! Gar nicht gut! Kamera auf Proto! Und Action! Alter! Was? Und Schiff! Wo wollt's hin? Der Sonne entgegen! Da fällt er runter! Nee! Ich runde nen Passる! Ja, wir fahren mal eine Rechts-Kurve, ne? Habem ja noch nie gemacht! Ä упified... Schonессionll..... W DAW DI E BIS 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 B view donis BIS, excesslose Avis, bitz binyます Den Trick, den kenn ich. Den hab ich voll drauf. Nicht da rüber! Das war wohl nicht geplant. Jetzt hab ich auch mal lachen. Oh, ne, Felswand. Oh, das ist geil. Da war ich ein bisschen zu übermütig. Looping. Und springen. In den Mix. Juhu! Mit Vollgas durch die Gurme und rararampampam. So, jetzt geben wir mal Gummi hier. Weil wir's können. Pro-Dockern auch. Oh, oh. Ui! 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 Fucking Ui! Äh, Jumping wollte ich sagen. Wow! Voll die Effekte hier. Nochmal machen. Und spring! Ja! Ist klar. Ich guck da hinten. Ich guck da hinten. Ich trottel. Dusel. In den Mix. Body People! Body People! Den Oberkörper schön in die Kurve legen. Ich kann das. Ich kann das. Ich kann das. Ich kann das. Wuhu! Oh, ich heb ab. Völlig abgelöst. Äh, abgeholt. Äh, durch. Äh, was? Oi! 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 Fucking Oi! Was machst du da? Äh, Drehung? Oh, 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 oh. Abschluss. Wow! Die Start! Juge! Meine Wechseljahre hier, ey! Oh! Das war scheiße. Ich hab voll hängen geblieben. Ich hab voll einen Abhänger gemacht hier. Sollen wir eine Runde abhängen? Ich weiß es. Ich kenne da eine gute Stelle jetzt. Oh, das kommt mir bekannt vor. Einmal linke Seite Röhre. Einmal rechte Seite Röhre. Und jetzt schon in die Mitte bleiben. In die Mitte bleiben. Ja, da wollen wir wieder den Proto abschießen. Oh, oh. Ja, da wollen wir wieder den Proto abschießen. Wohohohoho! NOOOOO! ULULULULULULU! Blödsinn Äh, weg ist er! Äh, wo will mein Auto lang? Da gehts nicht durch, Alter! Da gehts nicht durch! Ja komm, fahr nochmal da rein! Wieso stehe ich hier? Boah, ist ein Rockstar-Fehler! Ja, Partypeople, wir sehen uns schon wieder da! Wie die ganze Woche hier! Proto versus Brülli! Die ist beim Sportwagen unterwegs! Der ist schon wieder schneller! Alter, verarsch mich doch nicht! Hier fahren maximale Geschwindigkeit Nehmen wir mal los hier! Und los los! Der ist ja einfach verwecken, ey! Na gut, dann gib ihm mal Gas, ne! Der kann doch nicht rein, hier! Wer guckt denn das an? Ja, den Steuerknüppel nach vorne ziehen! Ich dachte, wir fliegen wie Hubschrauber! Rennen! Ja! Synchro driftend! Ihr habt die Kurve nicht gesehen hier! Ich weiß nicht, wo ich gerade hingeguckt hab! Ja! Oh! Wir rennen auf hier! Wir rennen auf hier! Wir rennen auf hier! Jetzt das Geil hier! Let's do it baby! Hahahaha! Hahahaha! Komm mal mal testen! Ich kenn einen Trick! Ich kenn einen Trick! Geh weg! War ein Scheiß-Trick, jetzt ist er vor mir! Hat nicht funktioniert! Wie schmeckt die Live-Planke? Ich war gar nicht dran! Nee? Nee! Die haben alle ein anderes Spiel, oder was? Ich spiele GTA 5, nicht 4, ne? Ich spiele schon ganz! Oh! Er kommt schon wieder durchs Weg geflogen! Ja, dann musst du mal den Hack ausmachen, dann sind auch die Bugs alle weg! Nö! Ha! Das riecht hier nach... Na, Grill! Oh! Oh! Lu-Wü-Ästchen! Oh! Oh! Oder Hähnchen! Was war das denn? Jetzt fragen die wieder, kommst du? Das hab ich nämlich die Tage im Rennen gesehen! Was? So war gestern war das! Da bin ich nämlich den, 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 den anderen gefahren! Ja! Dass du mir hier in der Kuh was du mir was vom Allrad erzählt! Und vom Carbon! Oh! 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 Na, Flieser, wie hab ich gespielt? Ja, natürlich! Hä? Das ist doch voll der Heck hier alles, ey! Ich komme auf die schiebe Bahn, ich komme voll auf die schiebe Bahn! Er fliegt schon wieder, ich will. Ich flieche ganz normal, ich weiß nicht was er hat! Guck mal, da vorne schon das Ziel ist. Ich habe nichts gesehen, ich bin hier gerade im Looping! Was machst du denn da? Was machst du da? Ich habe keine Ahnung. Und fahr da rein! Ja, ist noch Zeit! Jetzt will ich auch mal! Guck, eine Runde geht noch! Soll ich jetzt noch mal zielen! Hui, war der knapp! Ja, der bessere verliert, ne? Hey, ja! Was machst du denn da für ein Freundentanz, ey? Ja, war scheiße, ne? Bis morgen! Aufpassen! Auf Auf und OOM! Zim, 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 zim zim